Die Andacht zum Tag aus den Pfarrämtern in Grünstadt. Gott sah alles an, was er gemacht hatte. Und siehe, es war sehr gut. Hier spricht Gabriele Witt-Esswein, Grünstadt. Hallo. Heute feiern wir Erntedank. Mir gehen dabei ganz verschiedene Gedanken durch den Kopf. Als erstes denke ich an die Erntegaben. Wir haben so vielfältiges Getreide, Obst und Gemüse, das wir genießen dürfen. Vieles wird nicht bei uns angebaut, trotzdem findet es den Weg auf unsere zumeist gut gedeckten Tische. Wir dürfen in Frieden in einem Land leben, das in der neueren Geschichte von großen Katastrophen verschont geblieben ist. Hunger kennen aktuell die wenigsten von uns. Wir können sehr dankbar sein für die Schöpfung und ihre Gaben an uns. Und dann muss ich mir die Frage stellen: Wie gehen wir mit der Grundlage all unseres Lebens um? Wir wissen, dass wir die Verantwortung für unsere Erde haben. Aber manchmal ist es einfach ziemlich bequem, den drängenden Fragen nach der Erhaltung einer gesunden Umwelt aus dem Weg zu gehen. Die Dankbarkeit für die Gaben der Erde erinnert mich heute daran, dass wir genau diese Verantwortung zur Bewahrung der Schöpfung haben. Das verpflichtet uns in unserem Denken und Handeln. Ich werde ebenfalls daran erinnert, dass wir für eine gerechte Verteilung der Erntegaben sorgen sollen. Selbst in unserem wohlhabenden Land sind nicht alle Tische reich gedeckt. In den Gottesdiensten zur Erntedank wird bei uns regelmäßig um Gaben für die Tafeln gebeten. Die Arbeit der Ehrenamtlichen bei den Tafeln ermöglicht zumindest eine teilweise Umverteilung des Überflusses an sozial und wirtschaftlich Benachteiligte. Und wenn ich weiterblicke, dann kann es mir nicht egal sein, wenn in anderen Ländern Natur und Menschen ausgebeutet werden, damit wir gut leben können. So ist der heutige Tag für mich Anlass zu großem Dank. Aber er bedeutet für mich auch, dass ich mir die eigene Verantwortung für die Schöpfung, die Gott uns anvertraut hat, ins Bewusstsein rufe, um mein Handeln immer wieder daraufhin auszurichten. Wir beten. Guter Gott, wir danken dir für die Schönheit und den Reichtum deiner Schöpfung. Wir danken dir für die Gaben der Erde. Hilf uns, dass wir mit Ehrfurcht und Respekt mit unserer Umwelt umgehen. Wir bitten um Einsicht, dass wir unseren Lebensstil am Wohl deiner Schöpfung ausrichten. Wir bitten um den Mut, immer wieder aufs Neue für die Bewahrung der Schöpfung einzutreten. Hilf uns, dass wir unserer Verantwortung für deine Schöpfung gerecht werden können. So bitten wir um Gottes Segen. Guter Gott, segne uns mit einem wachen Blick, damit wir dich in deinen Gaben entdecken können. Segne uns mit offenen Ohren, damit wir die Stimmen der Hilfsbedürftigen hören können. Segne uns mit zupackenden Händen, damit wir an der Bewahrung deiner Schöpfung mitarbeiten können. Segne uns mit einem offenen Herzen, damit wir aufmerksam und sensibel für unsere Welt sein können. Dazu segne uns der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen.